Moin, ich bin der Chris und heute kriegt mein PC ein neues Gehäuse. So. Aber ich finde, denkst du, die Kamera steht ein bisschen schief. Guck mal, wir haben jetzt eine gerade Unterlage. So, guck mal, easy, no problem. Hier hat jemand anders auch schon ein YouTube-Video gemacht mit Stuhl. Moin, ich bin der Chris und heute kriegt mein PC ein neues Upgrade. So. Der Tisch ist zu klein. Okay, dann kommt erstmal hier hin. So. Ja, so ist gut, so ist gut. Ja. Wie man sehen kann, hat der PC übelst gelitten. Es fehlt schon die Front, hier ist schon was geklebt. Und ja, es sieht auch nicht schön aus. Ja, Mann. Hier so ein paar Kratzer. Hier ist die übelste Delle. Ja, Mann, deswegen kriegt ihr jetzt ein cleanes Case. Oh, man. So. Okay, mehr Ahnung habe ich nicht von dem Computer und von Elektrik. So. Deswegen habe ich meinen ehemaligen Praktikanten mitgenommen. Der kennt sich auf jeden Fall besser aus als ich. So ins Bild kommen. Moin. Das Plastik. Opa. Ui. Ja, ich will jetzt auch wieder. Oh, oh, oh. Warte. Ali. Opa. So. Wird man erkennen, dass das ein PC-Gehäuse ist? Ja. Ich glaube, wir müssen den Rest im Auto weitermachen. Ne? Ja, wahrscheinlich. Es fängt jetzt an zu regnen. Wir machen den Rest alles im Kombo. So. Das sah gut so aus, wenn man sich so gedreht hat, weißt du? Ich habe hier Fußball studiert. Was schaffst du? Nimmst du dann die Dings? Alles cool? Ja. Wenn man in den Mülleimer guckt und man kennt sich so ein bisschen aus, dann könnte man denken, das wäre ein PC-Gehäuse. Ja. Wir haben nichts noch liegen gelassen. Ne? Schon erwähnt, weil es regnet, machen wir jetzt im Kombo weiter. Wasser, Elektronik, das nicht so gut. Kleiner Spotwechsel. Es hat aufgehört zu regnen, wir machen einfach hier jetzt weiter. Ja. Irgendwie wirkt es nicht so, als wären es lustige Schrauben, aber naja, was soll ich machen? Wir haben das reinzutun und reinzuschrauben. Let's go. Das müsste. Ach so, das ist die Unterseite. Ja. Oh, jetzt fängt dann richtig so. Oh nein! Hat er. Wenn du. Und dann mal die Tasche da noch drüber. Ja. Schon erwähnt, weil es regnet, machen wir jetzt im Kombo weiter.
Wasserelektronik, das nicht so gut. Wirklich aufs Prinzip, weil ich hier mit Regenschutz stehe. Regen hat aufgehört. Okay. Ja. Die Kabellage, die Feinarbeiten machen wir jetzt zu Hause. Das Wetter ist jetzt auch nicht so geil. Ja. Okay. Ist okay. Dafür hat dieser Computer aber schon eine wunderschöne Matratze im Auto. Boah. Also müssen wir noch den Rest noch aufräumen und dann bauen wir den Rest zusammen.